Hallo allerseits und damit ein herzliches Willkommen zurück zu einem weiteren Review hier auf diesem Kanal. Im heutigen Video geht es um die äußerst hilfreiche Staubabsaugung DX02, passend für den Makita Akku Bohrhammer DHR243. Aktuellster Preis unten in der Videobeschreibung. Los geht's wie immer nach dem Intro. Angefangen mit dem Makita Akku Bohrhammer DHR243 habe ich diesen ja bereits vor einiger Zeit einmal vorgestellt und getestet. Falls du das Video noch nicht gesehen haben solltest, kannst du das jetzt durch einen Klick rechts oben auf die Infokarte nachholen. Ansonsten geht es jetzt weiter mit der Makita Staubabsaugung. Diese besteht nämlich im Großen und Ganzen aus einem robusten Kunststoffgehäuse und bringt neben dem Bohrhammer weitere 1,3 Kilogramm auf die Waage. Auf der Vorder- bzw. Rückseite befinden sich hingegen wie üblich der Makita-Schriftzug bzw. das Typenschild und wie wir nachher noch sehen werden, ein wichtiges Detail zum verbauten Filter. In Anbetracht auf die Verbindung des Absaugungsmoduls mit dem Akkugerät besitzt dieses am hinteren Teil eine für den Bohrhammer passende Aussparung, die durch Schieben automatisch einrastet und sich somit mit dem Bohrhammer verbindet. Zur Stromversorgung und nahezu gleichzeitigen Aktivierung verfügt der Bohrhammer weiterhin über einen kleinen Port, welcher im Normalzustand verschlossen ist, um das Eintreten von Schmutz und Ähnlichem zu verhindern, sich jedoch anschließend nach oben hinweg schiebt, um die Absaugung mit Strom zu versorgen. Diese ist übrigens im angebrachten Zustand so gut wie bombenfest mit der Maschine verbunden und zapft ebenfalls während des Betriebs den Strom von dem 18 Volt Lithium-Ionen-Akku des Bohrhammers ab. Eine Entriegelung währenddessen ist in diesem Sinne genauso simpel gestaltet und wird durch einen ausreichend großen schwarzen Knopf auf der linken Seite umgesetzt. Dieser könnte jedoch meiner Meinung nach etwas tiefer sein, da somit eine bessere Erreichbarkeit gewährleistet wäre. Auf der Vorderseite wiederum befindet sich in einer transparenten und robusten Kunststoffhalterung der verbaute Filter für die Staubabsaugung. Dieser sowie das ganze Segment ist durch einen ausgereiften Mechanismus entnehmbar und kann dementsprechend gereinigt bzw. entleert werden. Auf der Oberseite befindet sich dafür ein ebenfalls kleiner, mit Pfeilen markierter Haken, durch dessen Entriegelung der Auffangbehälter der Staubabsaugung entleert werden kann. Ein genauso guter Wechsel des verbauten HEPA-Filters, der in diesem Sinne feinste Staubpartikel herausfiltert, kann man diesbezüglich auf der Rückseite entfernen. Die nächste Einstellungsmöglichkeit der Staubabsaugung finden wir hingegen anhand von zwei ungefähr daumengroßen Verstellmechanismen entlang des ausfahrbaren Absaugrohrs. Durch diese, nennen wir sie mal Stopper, ist es nun einerseits möglich, von Anfang an einzustellen, wo der Absaugmechanismus beginnen soll, beziehungsweise auf der anderen Seite zu sagen, dass man nur wenige Zentimeter tief bohren möchte, um somit einen praktischen Anschlag zu haben. Damit die Staubabsaugung den Arbeitsort jedoch dauerhaft staubfrei halten kann, ist es essentiell, dass der Ansaugstutzen immer direkt an dem zu bohrenden Objekt anliegt, was wiederum nur gegeben ist, wenn der Bohrer maximal um die 16 cm lang ist. Sollte der Bohrer jedoch länger sein, ist somit am Anfang, bis die Absaugung das Objekt erreicht, logischerweise keine Absaugung möglich. In Anbetracht auf die beidseitigen Gummimanschetten, die eine saubere Führung des Bohrers ermöglichen und verhindern, dass der Staub auf der Rückseite wieder austritt, sind, wie man erkennen kann, lediglich draufgeklickt und können somit einfach entfernt und gewechselt werden. In der Praxis wiederum überzeugte die Staubabsaugung in der Summe größtenteils durch die starke Saugleistung, was man wiederum an der austretenden Luft bzw. der Geräuschkulisse festmachen kann. Weiterhin ist es der Staubabsaugung egal, ob zum Beispiel lediglich ein 8 mm oder 20 mm Bohrer durch die Absaugung geführt wurde. Das Ergebnis sieht nahezu ähnlich aus, solange der Bohrer nicht zu lang ist. Die Staubabsaugung rutscht im Zuge dessen problemlos über den Bohrer, ohne dass es dabei zum Verhaken oder Verkanten kommt. Der Staub wird in der Regel durch die leistungsstarke Absaugung mühelos aufgesaugt und landet im Auffangbehälter, wohingegen es beim sehr schnellen Bohren passieren kann, dass sich minimal Staub direkt auf der Führung ablagert.
In diesem Sinne war es das dann auch schon wieder mit diesem Review meinerseits. Falls dir das Video gefallen hat, dann abonniere jetzt diesen Kanal und lass doch einen Daumen nach oben da, um meine Arbeit zu unterstützen. Ansonsten wie immer ein herzliches Dankeschön an alle diejenigen, die den Kanal mitfinanzieren, indem sie über meine Amazon-Links einkaufen, die Videos kräftig liken und teilen. Ein sonniges Wochenende und bis zum nächsten Mal. Ciao.